Die Kleinen sind auch immer von den großen Felsen runtergeschüttelt. Ja, du weißt es noch, da waren sie ein bisschen älter, aber das wird sie sich nicht trauen. Aber das ist eine Wilde. Vielleicht habe ich die Züge. Warte mal ganz kurz. Ich habe die Züge. Immer noch ein Züge. Oh, das ist schön. Man sieht noch was, aber da ist sie schon oben weg. Sieht sie schon ein.